So weiter geht's bei Let's Play Punch Out vs. Glass Joe Gegen, ja gegen Glass Joe Ich kann immer noch nicht glauben, dass ich gegen den Schwachmaten da verloren hab Ich meine, es ist Glass Joe Ich versteh's nicht Ich bin, ich bin schlecht, ich hasse mich Okay, das bringt gar nix Wieso müsst ihr eigentlich immer da einen Schritt zurück machen, wenn ihr schlagen wollt? Habt ihr nichts besseres zu tun? Das bringt nix Da müsste man doch eigentlich einen Stern Punch kriegen, er leuchtet doch gelb Ach egal, ich krieg den auch ohne Stern Punch down So Bläh Okay Okay Oh Okay Oh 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 Ich kann da holen. Nein. Ficken ist doch! Ey, hast du etwa von meiner Schokolade generasht? Was? Willst du mich verarschen? Ich hab andere Probleme. So. Boah. Bleib unten. Bei den Gegnern gibt das nicht. Die musst du drei immer. Sonst, ja. Bescheuert. Ich lad mich schön weiter auf. Och, komm! Ist doch jetzt lächerlich. Ich muss ihn jetzt down kriegen. Ich wäre froh, wenn er mit diesem verzögerten Punch aufhören würde. Ey, was man hier für Reflexe brauchte. Mir hat schon mal einer geschrieben, ob ich hier selber boxen bin, weil ich hier... Ja, selber boxen bin. Ob ich selber boxe, weil ich solche guten Reflexe habe. Eigentlich sind meine Reflexe noch nicht gut genug für das Spiel. Ich bräuchte noch bessere. Ich müsste eigentlich noch bessere Reflexe haben. Aber die hab ich nicht. Ten! TKO! Annen, nur KO. Stimmt. So, tschüss, Blast, Joe. Dump up, Penner. Ich bin still, Champion. Ich bin still, Champion. Ich hab Stöcker. Yeah! Stöcker. Das macht keinen Sinn. Hm. Stimmt. Alter, ich find ihn auch gut. Der passt super zu meiner Halbmische. Oh Gott. Er ist die ganze Zeit des World Circuit? Kommt da... Da kommt jetzt auch jeder Vollidiot rein. Kann das? Oh, Meg, ich hasse dich. Wegen dir sag ich jetzt andauernd immer... Kann das? Von Kaiser! Mein alter Berliner Freund. Moment mal, hatte der schon das letzte Mal Haare? Und so einen fetten Schnurrbart? Weiß ich gar nicht. Hat der... Hat der sich... Nee, der hat sich Haare wachsen lassen. Der lässt sich Haare wachsen, so ein Penner. Wo kommst du denn her? Bleib in deiner Ecke. Und guck nicht so... Oh ja, jetzt geht er wieder. Ich geh halt wieder. So ein Penner. Hm, Zeitung, das macht mich wütend. Oh mein Gott. Ach so. Scheiße. Oh mein Gott. Hilfe. Kampfstiefel! Er hat sich nicht verändert. Was? Was? Rollmops! Oh mein Gott, der ist... Der ist heftig. Oh, und die weichen jetzt mit meinem Sternenpunch aus. Oh mein Gott. Was? Wieso lag das bei mir grad so? Ey! Programm, hör auf zu laggen! Ich glaube, ich habe eine Schraube los. Alter. Es lag gerade wie Hölle bei mir. Alter. Ich kann so nicht aufnehmen. Es lag wie Holle bei mir. So. Jetzt aber, komm. Ey, wieso lag das bei ihm so? Ist doch unlogisch. Wieso lag das bei ihm so? Oh, Alter. Oh, was zum? Oh, was ein Psycho. Ich glaube, ich habe eine Schraube los. Ich glaube, ich habe eine Schraube los. Oh, was? Alter, was? Oh, heftig, ey. Der Typ schfuckt ja mal total ab. Er hat immer noch seinen Fetisch mit seinen Schuhen. Oh, Gott. Der macht jetzt auch noch finden, oder was? Der macht jetzt auch noch finden, oder was? Oh, Gott, der ist doch auch so übertrieben. Wieso spacken die jetzt alle ab? Läkser! Und ich kann ihn dann nicht mal treffen, oder? Oder? Ich kann es bestimmt, aber ich bin gerade zu doof. Oh, wie der umkippt, ey. Wie ein Stein. Kippt um ihn Stein, ey. Steini. Oh, that's what I needed. Er spackt schon wieder ab. Dass sie alle abspacken müssen jetzt, ey. Oh, yes. Hör auf abzuspacken. Oh. Shit. Okay. Ich? Windmühle? Oh, Gott. So ein verdammter Schuh-Suchti. Ich kann nur hoffen, dass der jetzt irgendwann liegen bleibt. Okay, er spackt schon wieder ab. Oh, das ist so ein Instant-Kill-Kack. Wieder wetten? Nein. Fuck. Oh, mein Gott. Gott, nee. Und lacht, ey. Siehst scheiße aus und lachst. Ich kann sie glauben, ey. Oh, Alter. Die werden jetzt so übertrieben. Oh, mein Gott, ey. Ich geb nicht auf. Oh, mein Gott. Oh, nee. Entschuldigung. Ich muss einmal schneiden. Einmal schneiden muss ich. Hallo von Kaiser. Lass mich schneiden, du Penner. So, bis zum nächsten Mal. See ya, Leute.